Scheiße, die Bullen, Alter. Fuck, fuck, fuck. Haben wir noch Peps dabei? Haben wir die noch? Keines mehr? Gar nichts mehr? Gar keine mehr? Gar kein Peps mehr? Zwei noch? Mein Cousin hat oft mit der Polizei zu tun, privat aber. Aber ich meine, kann man nix machen, ne? Wer einen, ich sag so, wer einen Smiley zu viel macht, der hat irgendwann auch nix mehr zu lachen. Boah, ey, geil, guck! Boah, wir würden so peppen, peppen, peppen. Boah, jetzt ist das übelste Flasch hier. Bis zum nächsten Mal.